Guten Abend miteinander, willkommen bei einem neuen Part von meinem Let's Play Screenshot. Yeah, nice, Skyrim. Ja, okay, ich habe einen Kommentar bekommen, ich sage ein bisschen zu fest durchgerascht vorher und das tut mir leid. Ich habe einfach die Szene schon unzählige Mal gesehen, auch in Let's Plays und ja. Stirb! Nein, ich habe jetzt den Ton ein bisschen lauter gestellt, ich hoffe, man merkt es. Sonst, viel lauter geht nicht mehr, es tut mir leid. Aber ich glaube, ich habe gedacht, wir werden jetzt mal auf Flusswald gehen. Oder Riverwood, wie es das Dörfli da unten heisst, um mal die Geschichte ein bisschen vorantreiben. Damit ihr ja, ein bisschen Geschichte seht. Und ja, wegen der Sprache und all dem Zeug habe ich gedacht, ja, ich werde wahrscheinlich das meiste nicht übersetzen, sonst könnt ihr mich wieder darauf aufmerksam machen, was ich falsch übersetze. Es tut mir leid, also mein Englisch ist nicht so schlecht wie mein Französisch, aber es kann sein, dass ich ein paar Übersetzungsfehler mache, es tut mir leid. Ich habe es noch gut gemeint mit Übersetzen, aber ja, nein, eben, ich werde wahrscheinlich auch nach Lust und Laune ein bisschen übersetzen. Und so schreibt ihr einfach gefälligst, wenn ihr irgendetwas nicht versteht. Dann tue ich es in Zukunft dann halt immer übersetzen. Ja, aber ja, eben, es ist halt einfach, ja, wir haben Riverwood entdeckt. Epic! Huha! Nein. Ja, das ist halt einfach ein bisschen doof, wenn das Spiel schon in einer anderen Sprache ist. Aber ich tue halt einfach immer dann auf Schweizerdeutsch antworten. Ja, es ist ein Let's Play und nicht ein Let's Stirb, oder? So. Tischle nehmen wir noch grad mit. Hey, was passiert echt, wenn ich da? Ich mache mal einen Speicherstand. Highway to Huan! Stirb! Psst. Niemand sieht mich. Niemand sieht mich. Niemand sieht mich. Jetzt muss ich die Kuh killen. Sie ist die letzte Zeugin, soviel ich das kann. Wo ist die Kuh? Wo ist die Kuh? Oh. Kühli. Wo ist die angerannt? Ich bin ganz lieb, ich habe nichts gemacht. Nein, nein. Sally? Du hast Angst vor mir? Ah, okay. Sally. Mhm. Und jetzt? Ich habe nur ein Huhn umgebracht. Okay, die Leute hassen mich nicht. Wow! Was willst du von mir, du Kollege? Hey, take it easy! Hey, geht's noch? Okay. F9. Okay. Load. Da. Du dummes Huhn, du. Okay, wir haben unseren Spass gehabt. Hehehe. Highway to Huan, so wird die Folge heißen. Highway to Huan. Gell du, Stump. Genau. Gell du, Stump. Stuck. Hä? Was, hast du einen Drachen gesehen? Mhm. Mhm. Ja voll, musst du aufhören lügen, gell? Ja, gell? Wir sehen echt cool aus. Ja, wir glauben dir nicht. Wir haben zwar einen Drachen gesehen, aber wir glauben dir nicht. Sally, du? Sally? Brauchst du irgendetwas Hilfsmäßiges da, hä? Hm. Ein Dolch willst du? Ja. Sicher? Tschüss. Ja, er hat uns gerade den Auftrag gegeben. Ist übergeportet und er hat uns einen Auftrag gegeben, einen Dolch zu schmieden. Nein, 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 nein. Ja, da die Schmiede ist da, um neue Sachen zu kreieren. Neue Waffen, Rüstung. Ja, vom Material. Bla. Iron Dagger oder Dolch. Ja, ich will den. Not bad. Reminds me when I first started smithing. Ich nehme noch einen. Einfach aus Prinzip. La la la. Ja. Komm da. Whatever you need. Buy Ysmir if it's simple and strong. Gell? I can forge it. You looking for a new Here's an iron dagger. Da hast du den Dolch. But it's a little dull. How about you sharpen it up? Just need a bit of metal and a grindstone over there. Easy. All right then. Da muss ich ihn schärfen, sagst du. Ja, das muss ich. Also kann man brauchen, zum Waffen verbessern. Das braucht spezielle Materials. Oder Materialien. Ja, wo du kannst kaufen oder finden in der Welt. Und wir nehmen natürlich da den Dagger, den Dolch. Ja. Der Doom. Jetzt macht er ein bisschen mehr Schaden und hat ein bisschen mehr Wert. Bring den verbesserten Dagger zum Alvor. Sali du. I could forge Da, schau, ich habe ihn geschärft. This looks good. Gell? You put time into your blades. They'll serve you well when you need them. You want to keep helping? How about you make some armor? Let's start by tanning some leather on the rack. Easy. Gut, der will, dass wir ein bisschen Leder machen. Time. Der Lederrüstung. Da, mit dem Fell. Ja, das habe ich eigentlich schon erklärt gehabt. Leder willst du, gell? Mhm. Bring the leather to Alvor. Easy. Und sorry, dass ich manchmal ein bisschen Schweizerdeutsch Englisch rede, ich mache das extra, wirklich. Ich finde es einfach ein bisschen lustiger. Schau mal, What do you want? Da hast du dein Leder, du. Ah, good. A lot of weapons and armor need leather for straps, fittings, that kind of thing. Ah, okay. Let's see if you can make a hide helmet. Oh, easy. Here's the rest of what you need. Okay, wir machen doch gerne so einen Hide Helmet. Ein Fluchthelm. Elf. Nein, ist natürlich Lederhelm. So, da haben wir deinen Helm, hä? Zack. Da sehen wir, unsere Schmiedekunst geht ein. Bring the Helm to Alvor. Tü, tü, tü. Uah! Whatever you need. Shit! Here if it's simple and strong. You looking for a Da new hast du blade? deinen Helm. I should hire you to be my assistant at this rate. Gell? Let's improve the fit. Take this leather to the workbench over there. Okay, easy. Workbench, Workbench. Da. Das ist zum Rüstungen verbessern. Genau. Da, Helm verbessern. Ja. Ich kann unsere Stiefel noch verbessern, oder? Händchen. Ja. Komm, ich tue unsere Rüstung noch ein bisschen verbessern. So. Das ist ein bisschen besser. Hehe. Schau mir nicht zu, du Kind. Steel mostly. I could Da, forge ich habe deinen Helm You have verbessert. talent. Gell? Keep working at your craft, and you'll be a fine smith one day. Why don't you keep that dagger and helmet? You'll remember me when you're making Skyforged steel, huh? Dankeschön. Hast mir eine neue Waffe bekommen? Oder eine? Ne, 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 ne. Jetzt habe ich einen Dagger. Steel Dagger. Der ist aber. Ja, okay. Können wir noch etwas verbessern da irgendwie? Nein, nicht wirklich. Easy, jetzt haben wir einen coolen Helm. Okay, du. Was hast du gerade für Sale, du? Looking to protect yourself Ah. or deal some damage? Beides eigentlich. Aber ich wollte dir nicht zuerst an meinen anderen Dolch da verkaufen. Der ist jetzt Schrott. Tschüss. Die War Axe, die hat 9. Das hat auch 9. Das hat 10. Das wiegt 10. 7 wert. Das ist auch schon. Ja, das ist nicht wert. Dolch. Der Stahldolch könnte noch cool sein, habe ich das Gefühl. Aber den lassen wir mal, würde ich sagen. Oh. Was hast du got für Sale? Helmets. Pretty What do much you have anything got to for suit your sale? Yeah. So viel Geld haben wir noch nicht. Nein, was hast du da alles? Zu teuer. Das brauchen wir. Wenn wir auf andere treffen später. Battle Axe brauchen wir noch nicht im Moment. Das haben wir gehabt vorher, oder hätten wir gehabt. Das hat auch 9. Das hat 10. Boah, das ist schon easy geil, aber nein. Iron Ingot. Was haben wir? Ich glaube, nehme ich mal zwei. Ne. Stahl nehme ich auch mal so zwei. Dass wir einfach unsere Sachen ein bisschen könnt. Nein, eine muss ich nehmen. Shitty shit. So. Tschüss. Gut, dann wir noch unsere Rüstung ein bisschen verbessern da. You're so lucky. Leder brauche ich, easy. Wir gehen Leder machen. Komm da. Misk. Leder. Yeah. So, Workbench. Whatever you need, Ja, was machen wir da? Bessere Schild. I can forge it. Bessere Händchen. Bessere Hose. Komm, ich brauche ein besseres Schild. Ja, ich will das. Bessere Händchen will ich auch. Und bei mir fehlt das Leder. So. Leder bitte. Da. Dankeschön. Workbench. Da haben wir den Bär auch noch gut können verarbeiten. So, jetzt haben wir ein Stück mehr Rüstung. Gell, du? Kann ich da noch etwas verbessern? Ja, tschüss. Ich will da. Dankeschön. Ha. Oh, unseren Hammer könnte man natürlich auch verbessern. Dolch. Den wir zuerst mal verbessern. Nein, der ist schon 6 Attack. Dann Warhammer sicher. Und War Axe auch noch. Easy. Gut, dann haben wir unsere Waffe auch ein bisschen verbessert. Ist auch nicht schlecht für den Anfang. Und dann habe ich das Gefühl, warten wir mal ein bisschen. Quick Load, Quick Saving, yeah. Ja, wir warten. Wie lange warten wir? So 5 Stunden. Verpassen zwar den wunderschönen Sonnenuntergang, aber er wird weg sein. Genau. Und jetzt. Du Aff, du. Tschüss. Dankeschön. Niemand da. Jetzt müssen wir ein bisschen leislich reden, hä? Psst. Ist auch dumm, dass er alles da unten liegen lässt, hä? Naja, jetzt gehört es uns. Ich will etwas verbessern jetzt. Ja, Lederstreifen braucht man, um den Bogen zu verbessern. Aber ich glaube, das schaffen wir auch noch gerade, ja, das zu machen. He? Ah, voll. Gut. Komm, komm, komm. Wir haben nicht ewig Zeit da. Hunting Bow 9. Yeah. So. Könnten wir da noch etwas verbessern? Nein, haben wir nicht. Ich habe geschaut. Könnten wir das noch? Iron Stiefel. Iron Helmet. Stahlhelm. Ich speichere nochmal schnell. So. Das Schild brauchen wir eigentlich nicht wirklich. Das ist einfach zu schwer. Da Iron Boots. Die Händchen sind nicht besser als unsere, die wir haben. Schauen wir das auch gar können verbessern. Irgendwie. Workbench. Sicher können wir das. Der Helm auch grad. Sauber. Ja, dann haben wir einen guten Anfang. Der hat 12 und der hat 17. Aber im Moment haben wir ja unsere Magicka-Mütze da. Ja, dann würde ich sagen, machen wir uns auf den Weg. Oh, stimmt. Wir müssen ja im Dörfli bleiben. Habe ich fast vergessen. Zuerst.